Viel Spaß beim Bauen deines eigenen Lego Weihnachtsbaumschmucks mit diesem niedlichen baubaren Schneemann. Platziere ihn in der durchsichtigen Kugel, knote die weihnachtliche Schleife fest und hänge die Kugel gut sichtbar am Weihnachtsbaum auf. Enthält einen baubaren Schneemann sowie eine durchsichtige Kugel mit roter Schleife. Baue den Schneemann und hänge ihn in der durchsichtigen Kugel an den Baum. Bis zum nächsten Mal.